morning, everyone. Guten Morgen. Let's start with a work of prayer. Wir wollen zuerst zusammen beten. Amen. Okay. So yesterday we had our first class, Gestern hatten wir unsere erste Unterrichtsstunde and we said before we go and look at the European history, und wir haben gesagt, dass bevor wir die europäische Geschichte betrachten, because that will be our subject of this trimester. das ist das Thema unserer Prophetenschule. But as an introduction, we went first and studied about, is there a prophet among us? Aber wir wollen zuerst eine Einführung durchnehmen mit dem Thema, gibt es einen Propheten unter uns? And we looked at the Hebrew yesterday, Wir schauten uns das Hebräische an, the Strong's numbers, die Nummern von Strong, and we saw that a prophet und wir haben gesehen, dass ein Prophet is an inspired man. eine inspirierte Persönlichkeit ist. And we looked at a Bible definition of a prophet. We looked at the secular, Und wir haben nachgeschaut, wie die Bibel einen Propheten definiert, aber auch die säkulare Presse oder Bücher. that also the secular world says that a prophet is an inspired man. Auch die Welt sagt, dass ein Prophet ein inspirierter Mann oder Mensch ist. And he speaks or forecasts the future. Und er spricht, und indem er spricht, sagt er die Zukunft voraus. And we looked at the word prophet itself in the Greek. Und wir haben auch das Wort Prophet im Griechischen untersucht. And we saw that it's made out of two words, pro and fetus. Und wir haben gesehen, dass es aus zwei Worten zusammengesetzt ist, nämlich aus Pro und Fetes. Which means before and speaking or speak. Und was so viel bedeutet wie vorher und sprechen oder Sprecher. So we saw that a prophet is somebody who speaks beforehand. Und wir haben festgestellt, dass ein Prophet jemand ist, der etwas spricht, was noch nicht passiert ist, also vorher spricht. So a prophet, often the term is looked in a bad way, or people are afraid of this term. Also die Menschen haben manchmal Angst vor diesem Ausdruck Prophet. But a prophet is simply a person who speaks before it happens. Ein Prophet ist aber nur eine Person, lediglich eine Person, die spricht, bevor etwas geschieht. And technically, if somebody is predicting the weather, he's a prophet. Technisch gesehen, der Wettermann im Fernsehen ist jemand, der prophezeit. But we saw several times that a prophet is a person who is inspired. Wir haben auch öfters in Zitaten gesehen, dass ein Prophet jemand ist, der inspiriert ist. So we looked at what inspiration means. Und dann haben wir geschaut, was Inspiration bedeutet. And we came to the conclusion that inspiration means actually to be influenced or influence. Und wir haben dann festgelegt, dass Inspiration bedeutet, beeinflusst zu sein. And we saw simply that a prophet is inspired, it is influenced, Ein Prophet ist also inspiriert oder beeinflusst. and then it speaks about the future. That prophet speaks about the future. Und dann spricht er über die Zukunft. And we know to speak means to have a message. Und sprechen, das wissen wir, bedeutet eine Botschaft zu So a haben. prophet is somebody who speaks something about the future, a Ein message Prophet- about the future. Ein Prophet ist also jemand, der irgendeine Botschaft über die Zukunft spricht. And he only speaks because he has received an influence. Und er spricht nur deshalb, weil er beeinflusst ist. And this influence can either come from God, from above, Und dieser Einfluss kann von oben, also von Gott kommen, But- oder but we saw also that inspiration or an influence can come from beneath, from Satan. aber man kann auch von Satan, also von unten beeinflusst sein. Because we know also in the Bible that there is a false prophet and a true prophet. Denn wir wissen aus der Bibel, dass es einen falschen und einen wahren Prophet gibt. Both will speak about the future. Beide sprechen über die Zukunft. And often people say, oh, let's see if this person is a true or false prophet based upon the prediction if it comes true. Und oft sagen die Leute, ach, wir wollen mal schauen, ob er ein guter Prophet ist und wir schauen uns dann an, was er über die Zukunft sagt. But I suggest that this is not as straightforward as we think. Ich schlage vor, dass es darum nicht geht. Because the Catholic Church
Denn in der katholischen Kirche, which essentially is a false prophet, die letztlich ein falscher Prophet ist, is predicting things, sie sagen Dinge vorher and we know that by Ellen White that these things will come true. und wir wissen durch Ellen White, dass auch diese Dinge wahr werden. So is the Catholic Church now a false prophet or a true prophet? Ist dann in der Schlussfolgerung die katholische Kirche ein falscher oder ein wahrer It's Prophet? still a false prophet. Immer noch ein falscher Prophet. But why? Because the papacy was influenced by Satan. Denn die katholische Kirche wurde durch Satan beeinflusst. Therefore, it's a false prophet. Deswegen ist sie ein falscher Prophet. If the inspiration comes from God, it's a true prophet. Wenn die Inspiration von Gott kommt, dann ist jemand ein wahrer Prophet. Jonah predicted the fall of Nineveh 40 days before it was supposed to happen, Jonah hat den Fall von Ninive 40 Tage zuvor vorausgesagt, but then it didn't happen. aber es passierte nichts. People could have accused him of a false prophet, Die Menschen hätten ihn anklagen können, du bist ein falscher Prophet. but it was not a false prophet, it was a Aber true prophet. er war kein falscher, sondern ein wahrer Prophet. And we saw that today, Und wir haben heute gesehen, that the message about the future today dass die Botschaft für die heutige Zukunft is Daniel 11:40 to Daniel 45. 11, 40 bis 45 And ist. whoever speaks that message Und wer auch immer über diese Botschaft spricht, is part of this prophet ist Teil des Prophetentums, who is inspired from above. der von oben inspiriert wurde. Because we saw also that a prophet Denn wir haben auch gesehen, dass ein Prophet is a teacher ein Lehrer ist and he speaks the will of God. und er spricht über den Willen oder den Willen Gottes. And we see the will of God about the future in Daniel 11:40 to Und 45. den Willen Gottes über die Zukunft, was die Zukunft betrifft, ist Daniel 11, 40 bis 45. And then we went to a quote from Ellen White, Education 46, paragraph 1. It's Und from dann page haben 2 in the English. Dann haben wir ein Zitat gesehen von Education, Seite 46, Paragraph 1 im Englischen. There we saw that Ellen White identifies two types of prophets. Und dort haben wir gesehen, dass Ellen White zwei Propheten herauskristallisiert. Vadim, would you mind reminding us of the two types of prophets? Vadim, würdest du uns daran erinnern, wer die zwei Propheten sind? What's the difference? So we have the first type of prophets, Die erste Art Prophetentum ist, which are directly inspired by God, der ist direkt von Gott inspiriert. and we have a second type of prophets. Und es gibt eine zweite Art von Prophet, They teach God's people God's word, die lehren dem Volk Gottes etwas, but they are not necessarily they are not directly inspired. aber sind nicht direkt inspiriert. So what does it mean to be directly inspired? Was bedeutet es, direkt inspiriert zu sein? To be directly inspired means to have dreams, to have visions, Das heißt, Träume, Visionen zu haben visions, Or appearances? appearances. Okay. oder das, was kommt. So we saw we had two different types of prophets. Wir haben also gesehen, dass wir zwei verschiedene Arten von Propheten haben. Here we mark this one with the 1, Also den ersten haben wir mit der Zahl 1 markiert. directly inspired from God. Der ist direkt von Gott inspiriert. And then when you look at the context of education, page 46, paragraph 1, Aber wenn wir Education 46.1 im Englischen genau anschauen, and White talks here about the school of the prophets. dann spricht Ellen White über die Prophetenschulen. And she says they were established Und sie sagt, dass sie gegründet wurden, in order so other people could learn from these prophets. damit andere Menschen von diesen Propheten lernen können. And these were then to grow in their knowledge. Sie müssen in ihrer Erkenntnis Those students? zunehmen, also die Studenten müssen in der Erkenntnis zunehmen And then they became teachers themselves. und dann werden sie selbst zu Lehrern. And in this quote, she says that teachers was given the same name, the name of prophet. Und in diesem Zitat sagt sie, dass auch den Lehrern der gleiche Titel gegeben wurde, nämlich Propheten zu sein. So two types of prophets. Es gibt zwei Arten von Propheten. One inspired by God directly, Einer ist von Gott direkt inspiriert and the other is not directly inspired, yet though is also a teacher to God's und people. der andere ist nicht direkt von Gott inspiriert, ist aber auch ein Lehrer, And she der says Gottes Wort those were sagt. divinely appointed. Und sie sind göttlich
bestimmt. And we looked at what a teacher means, Und wir, what haben it is, what it means to be a teacher. und wir haben auch geschaut, was es bedeutet, ein Lehrer zu sein. Teacher means to have more knowledge than somebody else. Lehrer bedeutet, mehr Erkenntnis oder Kenntnis zu haben wie jemand anders. Yeah, if somebody knows about gardening Wenn jemand über Gartenarbeit etwas weiß and somebody else doesn't, und jemand anderes eben nicht, then the person who has the knowledge about gardening becomes the teacher and the other one the student. und dann wird derjenige, der über Gartenarbeit etwas weiß, er ist der Lehrer, der andere dann der Student So oder Schüler. a teacher is somebody who departs or shares the knowledge which he has. Ein Lehrer teilt das jemand anderem mit, was er weiß. So the last quote we looked at yesterday was the next one from River and Herald, February 21, 1893. Wir haben dann noch ein Zitat vom Review and Herald vom 21. Februar 1893, Paragraph 4 angeschaut. And first we looked at the context of this quote. Zuerst haben wir uns den Zusammenhang dieses Zitats angeschaut. Because in the first sentence she says, "It is now time earnestly to seek the Lord." Denn im ersten Satz sagt sie, jetzt ist es die Zeit, den Herrn ernsthaft zu suchen. And I asked the question, what does she mean with it is now time? When would that be? Und ich habe gestern gefragt, was bedeutet es, jetzt ist es Zeit? Jean-Marc, what did we say? What is this it's now? When would that be? Jean-Marc, ich frage dich, was bedeutet es, das jetzt zu sein? 1888. 1888? Die Antwort ist Oh, 1888. sorry. 1893. 1893, Nein, the 1893. time when she wrote the paragraph. Das ist der Zeitpunkt, als sie diesen Teil geschrieben hat. And we looked at the circumstances Und wir haben uns dann die Umstände dieses Zitats angeschaut. and we saw that we're in the 1888 crisis, as you mentioned. Und wir haben erkannt, dass wir in der Krise von 1888 uns befinden. And an ordeal you shared with us yesterday Und Edilio hat uns dann mitgeteilt, that every prophet speaks more for our time. dass jeder Prophet mehr für unsere Zeit spricht. So once we learn the context, Wenn wir also den Zusammenhang kennen, and it's just a summary of what we did yesterday, und das, was wir jetzt machen, ist nur eine Zusammenfassung von gestern, we can take these things and place them in our time. dann können wir diese Punkte nehmen und auf unsere Zeit projizieren. So we saw here the church is in apostasy, Wir haben also gesehen, dass die Gemeinde sich im Abfall befindet. and we still know now that today the church is in apostasy. It's Laodicean condition. Und wir wissen auch, dass die Gemeinde heute sich im Abfall, im laodiceanischen Zustand befindet. And she says in this quote that it's now time to seek the Lord, Und sie sagt in diesem Zitat, dass es jetzt die Zeit ist, den Herrn zu suchen, that everyone knows the will of God, damit jeder den Willen Gottes erkennt, that everyone knows their duty. dass jeder seine Pflicht erkennt. And when you know your duty, you are to obey. Und wenn du deine Pflicht erkannt hast, dann musst du auch gehorchen. She appeals here also Sie sagt hier auch, that we are to discern the signs of the times. dass wir die Zeichen der Zeit unterscheiden müssen. And then she talks about a watchman. Und dann spricht sie über einen Wächter. And we saw that a watchman normally is on a wall. Und wir haben festgelegt gestern, dass ein Wächter normalerweise sich auf einer Stadtmauer befindet. A wall which protects the city. Und diese Mauer schützt die Stadt. But she says here there is a church. Aber sie sagt, dass es um eine Gemeinde geht. She says it is the duty of the watchman to mark these signs, and at the cry of the church, watchman, what of the night, give the correct signal, and not present that which be misleading and ruinous. Sie sagt, es ist die Pflicht des Wächters, diese Zeichen zu markieren oder zu kennen, um bei dem Ruf an die Gemeinde, Wächter, ist die Nacht bald hin, das korrekte Signal zu geben, um nicht jenes vorzulegen, welches irreführt und vernichtet. So normally a watchman is on a wall. Also normalerweise befindet sich ein Wächter auf der Stadtmauer. What is he looking out for normally? Und wonach hält er Ausschau? An enemy approaching. Also er schaut, ob Feinde sich der Stadt nähern. So we had here an enemy approaching. Also es geht hier darum, dass sich ein Feind nähert. And the watchman is to discern the signs of the times. Und der Wächter muss die Zeichen der Zeit unterscheiden To können. discern that an enemy is approaching. Er muss erkennen, dass sich ein Feind nähert. And then when the church cries, Und wenn dann die, or the city, sorry, wenn dann die Stadt
aufruft, then this watchman is to give the correct signal. dann muss der Wächter das richtige Signal geben. Okay? And then we read the last sentence, Dann haben wir den letzten Satz gesehen. because now she repeats it and enlarges it, I suggest. Sie wiederholt und erweitert nun. It's the last sentence of the paragraph. Der letzte Satz des Paragraphes. Those who have been and who still are diligent students of prophecy are to prepare the way of the Lord and to make his path straight. Jene, die fleißige Studenten waren und auch immer sind, also Studenten der Prophetie, sollen den Weg des Herrn bereiten und seine Pfade richten. And here we realized Und wir haben hier erkannt, that Ellen White is quoting actually the Bible here. dass Ellen White hier die Bibel zitiert. We saw Isaiah 40 verse 3 and Malachi 3:1. Wir haben Jesaja 49, Vers 3 und Maleachi 3, Vers 1 gesehen. And we saw that this enemy who is approaching is not technically an enemy, Und wir haben gesehen, dass technisch gesehen dieser Feind nicht wirklich ein Feind ist. but it's the Lord approaching, it's the Lord's coming. Also es geht hier darum, dass der Herr kommt. And she says, those who have been and who still are diligent students of Und prophecy. sie sagt hier, dass jene, die fleißige Studenten waren und noch sind, They're preparing the way of the Lord. diejenigen, es sind die, die den Weg des Herrn bereiten. So we said two things about this. Also wir haben zwei Dinge darüber ausgesagt. Firstly, she says, those who still are diligent student of prophecies. Also jene, die immer noch fleißige Studenten der Prophetie sind. This indicates that previously all of them were students of prophecy. Das bedeutet gleichzeitig aber auch, dass vorher alle fleißige Studenten der Prophetie gewesen sein mussten. But in the time period of apostasy, Aber im Zeit des Abfalls people left or they were not students of prophecy anymore. waren diese Leute keine Studenten der Prophetie mehr. And they become Laodiceans. Und sie wurden zu Laodiceanern. But she says those who still study prophecy, Und sie sagt aber, dass diejenigen, die immer noch die Prophetie studieren, those will prepare the way of the Lord. sind diejenigen, die den Weg des Herrn bereiten. So if you prepare somebody's way, Wenn du also jemanden den Weg bereitest, do you know the signs of the times? kennst du dann die Zeichen der Zeit? Technically, yes, right? Technisch gesehen ja. When you know that there's an appointment at this and this time, Wenn du weißt, dass es ein Treffen zu einer bestimmten Zeit gibt and you know this and that person is coming, und du weißt dann, dass eine bestimmte Person kommt, you know then that you have to prepare. You clean up the house, dann you make a meal, weißt du, dass die Zeit des Vorbereitens gekommen ist. Du musst das Haus sauber machen und ein Essen vorbereiten. the person who prepares Die Person, die vorbereitet, knows the time. weiß, an welcher Zeit der And Gast kommt. and she calls these people diligent students of prophecy. Und sie, Schwester White, nennt diese Leute fleißige Studenten der Prophetie. And prophecy, we can draw back or go back to the study of what a prophet is. Und was die Prophetie begeht, gehen wir einfach zurück zu dem Wort Prophet und schauen, was das bedeutet. Is simply to see what is in the future. Und es bedeutet einfach zu schauen, was in der Zukunft sich ereignet. It's those people who are being influenced by the Lord. Es geht also um solche Menschen, die vom Herrn beeinflusst sind. They see the signs of the times Sie erkennen die Zeichen der Zeit and they have a message about the future. und sie haben eine Botschaft, was die Zukunft betrifft. They are preparing the way of the Lord. Sie bereiten den Weg des Herrn vor. These are the watchmen on the wall. Es sind die Wächter auf den Mauern. And essentially, Und schließlich, this is this movement. das ist die Bewegung. And we see here what I find interesting is Was ich interessant fand, ist Folgendes, that the church cries to the watchmen. dass es die Gemeinde ist, die den Wächtern etwas zuruft. We see here the symbol of a cry. Wir sehen das Symbol des Rufes. And we know in the Bible that there is a cry Und wir wissen aus der Bibel, dass es einen Ruf gibt, because there is a famine. denn es gibt eine Hungersnot. Famine in the land, I think it goes. Eine Hungersnot im Land. If somebody finds the Bible verse, they can come. Wer den Bibelvers hat, kann es mir sagen. Amos 8:11. Es ist Amos 8,11. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread,
nor a thirst for water, but of the hearing of the words of the Lord. Amos 8, Vers 11. Siehe, es kommen Tage, spricht Gott der Herr, der werde ich einen Hunger ins Land senden, nicht einen Hunger nach Brot, noch einen Durst nach Wasser, sondern danach das Wort des Herrn zu hören. So we see a cry. Also wir sehen hier einen Ruf. Also Matthew 25, we have a cry at midnight. Auch am Matthäus 5 sehen wir einen Mitternachtsruf. 25, Matthäus 25. Matthäus 25. Let's Shall we go read there. Yeah, go there. Wir werden Matthäus 25 lesen. Clayton, will you read the one with the cry at midnight in Matthew 25? Clayton, würdest du bitte Matthäus 25 lesen, wo es um den Ruf geht? 25, verse 6. Also es geht um Matthäus 25, Vers 6. Das ist der Ruf, was ist das? And at midnight there was a cry made, Behold, the bridegroom cometh, go ye out to meet him. Also Matthäus 25, Vers 6, um Mitternacht, aber entstand ein Geschrei, siehe, der Bräutigam kommt, geht aus ihm entgegen. Okay, so we see here also there is a cry given. Wir sehen, dass auch hier ein Ruf stattfindet. We see it's at midnight. Wir erkennen auch, dass es an Mitternacht ist. And what is this cry for? Aber wofür ist dieser Ruf? Wozu soll er sein? Or what is it about? What's the topic? Um was geht's hier? Sleeping virgins. Is that what they're crying? What was the answer? The question? Sleeping virgins. Die Antwort war, es geht um schlafende Jungfrauen. Let me ask, who is crying? Die Frage, die ich stelle, ist, wer ruft hier? Odio? Who's crying? Odilio, You just said wer it. ruft? That is virgins. The virgins are crying. Die Jungfrauen, die sind diejenigen, die rufen. And what are they crying? What are wonach- they saying? Wonach rufen sie? Is coming. The bridegroom is coming. Sie rufen, dass der Bräutigam kommt. So who's the bridegroom? Wer ist der Bräutigam? Jesus. Jesus. Okay, so the bridegroom would be this here, the Lord, Malachi 3, as well as Isaiah 40. Also der Bräutigam ist der Herr, nämlich Malachi 3, Vers 1 oder auch Isaiah 40, Vers 3. So, yeah, go ahead. Technically, the virgins are sleeping, they cannot cry. Technisch gesehen schlafen doch die Jungfrauen, sie können nicht rufen. That's a good point. Das ist ein guter Punkt. So there was somebody from the bridegroom who came and said that he is coming. Verse 7, every virgin is awaking up. Und vielleicht ist es jemand vom Bräutigam, der sagt, also der Bräutigam kommt jetzt. Then verse 7 was pointed out. Vadim, will you read that one? Vers 7 wurde auch angemerkt. Then all those virgins arose and trimmed their lamps. Da erwachten alle jene Jungfrauen und machten ihre Lampen bereit. So there's a cry made. Es gibt also einen Ruf. It's from that person who's probably preparing the way, the friend, the bridegroom's friend. Also vielleicht von der Person, die den Weg bereitet. Es kann sein, dass es ein Freund des Bräutigams ist. And then because of that cry, the virgins arise or rose. Und aufgrund dieses Rufs wachen dann die Jungfrauen auf. Okay, so when we put that into the symbolism of what we have here, this little picture, Wenn wir das in die symbolische Sprache dieses kleinen Bildes hineinfügen, who would be the bridegroom, who would be the virgins, who would be the bridegroom's friend who gives the cry? wer wären die Jungfrauen, wer wäre der Bräutigam und wer wären die Freunde des Bräutigams, die den Ruf verbreiten? In what context? In welchem In Matthew Zusammenhang? 25. Im Zusammenhang von Matthäus 25. And we have a city, a church, Wir a haben eine watchman, Stadt, eine Gemeinde, ein Wächter and somebody und, who comes. und jemand, der kommt. The virgins will be the city. Die Jungfrauen That's what I wären think. in diesem Beispiel die Stadt. So we'll put virgins here. Go ahead, Vadim. The watchman will be the one who cries. Der Wächter wäre derjenige, der ruft. Okay, bridegroom's friend. Freund des Bräutigams.
And the bridegroom? Und der Bräutigam selbst ist der Herr. The bridegroom. So let's go back to the quote we had. Zurück zum Zitat. We see that the church has a cry. That's what she's saying. They're requiring from the watchman. Wir haben gesehen, dass die Gemeinde ruft und sie möchte vom Wächter etwas wissen. Here, it is the duty of the watchman to mark these signs, and at the cry of the church, watchman, what of the night? So the church cries. Es heißt dort, es ist die Pflicht des Wächters, diese Zeichen zu markieren, um bei dem Ruf an die Gemeinde, Wächter, ist die Nacht bald hin. What was the second part? So the church cries. Wir sehen also dadurch, dass die Gemeinde ruft, But it's the duty of the watchman then to give the correct signal. aber der Wächter steht unter der Pflicht, das korrekte Signal zu geben. Okay, so we see a cry of the church, Wir sehen also, dass die Gemeinde ruft, but we see then also a cry from the watchman itself, aber schließlich gibt der Wächter selbst auch einen Ruf. because he has to give the message of the Lord approaching. Denn er muss eine Botschaft weitergeben, dass der Herr wiederkommt und sich nahe ist. And yesterday we drew the conclusion Und yesterday haben wir den Rückschluss gezogen, that this person on the wall dass die Person auf der Stadtmauer is preparing the way. den Weg bereitet, It's a diligent student of dass prophecy, er auch ein fleißiger Student der Prophetie ist. and this makes up the watchman on the wall of science, so to speak. Und das ist der Wächter, das ist die Verpflichtung des Wächters, ja. But we know also that preparing the way is the bridegroom's friend. Aber wir wissen auch, dass derjenige, der den Weg bereitet, der Freund des Bräutigams ist. Essentially, it was in the time period of Christ, that was John. In der Zeit von Christus war es Johannes der Täufer. Okay, any thoughts about this? Gibt es noch irgendwelche Gedanken dazu? I learned a lot about that because I never went into depth like that. Vadim? Ich habe viel gelernt, weil ich selbst bin noch nie so tief in das Thema eingestiegen. Normally the watchman is also part of the city. Normalerweise ist es so, dass der Wächter auch ein Teil der Stadt ist. So he is also part of the church. Also er gehört auch zur Gemeinde. So the one who gives the cry, he is one of the in a sense we can say it's a virgin also. Also jemand, der den Ruf gibt, kann man dann auch irgendwie behaupten, dass er Teil der Jungfrauen ist. Yeah, I see what you're saying. Any other thoughts? Noch weitere Gedanken? Was bedeutet diese Abkürzung SOTP? Okay, what is the SOTP? That stands for School of the Prophets. Die Abkürzung SOTP ist bedeutet School of the Prophets oder Schule der Prophetenschule. Propheten. So, because in education, page 46, In Education 46. I think that chapter is called School of the Prophets. Und ich glaube, dass dieses Zitat Prophetenschule überschrieben wurde. And Ellen White talks about that Samuel established those School of the Prophets Und Ellen White spricht darüber, dass Samuel diese Schulen der Propheten oder Prophetenschulen gegründet hat, in order to help the people, the parents, um den Eltern dabei behilflich zu sein, to educate their kids ihre Kinder zu unterrichten, in a godly way, und zwar in göttlicher Art und Weise, and to make a wall of protection to the evil which would come in. und dadurch eine Mauer der Sicherheit zu schaffen, dass die bösen Sachen ihre Kinder nicht betreffen. It's chapter 6 of education. Es geht um Kapitel 6 in dem Buch Education, And, Erziehung. and in those schools, they were taught to be teachers, essentially prophets. Und in diesen Schulen wurden sie gelehrt, selbst Lehrer zu werden oder auch Propheten. That's why School of the Und Prophets. deswegen nennt man sie Prophetenschulen. Okay, let's continue with the next quote. Das nächste Zitat. Page 3, the next one, since his ascension. Jean-Marc, will you read the first paragraph of that quote? Since his ascension, Christ has carried forward his work on the earth. Welches ist das?
are chosen ambassadors, through whom he speaks to the children of men and ministers to their needs. The great head of the church superintends his works through the instrumentality of men, ordained by God to act as his representatives. Das Zitat entstammt Acts of the Apostles, im Englischen, Seite 360, Paragraph 1. Seit seiner Himmelfahrt hat Christus sein Werk auf der Erde durch auserwählte Gesandte fortgesetzt, durch die er zu den Menschenkindern redet und ihnen in ihren Nöten hilft. Das große Haupt der Gemeinde versieht sein Werk mit Hilfe von Menschen, die Gott dazu berufen hat, als seine Stellvertreter zu handeln. How do you understand this quote? Wie versteht ihr das Zitat? That there are people chosen to Es gibt auserwählte Menschen, that are chosen to bring forth the work of the Lord, um das Werk des Herrn zu tun, so that they are students of the Lord. They Sie have sind, sie sind in der Schule des Herrn to represent Him. und die Stellvertreter für Gott sind. Okay. Johnny, was this a hand or? Okay. Ingrid, what do you think this quote, this paragraph says? Ingrid, was denkst du, was dieses Zitat aussagt? The first paragraph. Boogie? Bogi, was denkst du? Dass Jesus, also dass Christus That Christ dafür sorgt, takes care dass es Menschenkindern gibt, die diese Botschaft annehmen und weitererzählen. that there Und are einer ist people who accept this message and give it to others. und einer weiß sehr viel, weil er schon vorher viel studiert hat. And somebody knows much because he studied much beforehand. Dankeschön. Gut, Chef. For example, Jeff. Wolfgang, hast du eine Idee? Wolfgang, do you have an idea? Wolfgang, hast du eine Idee über das Zitat? Gedanken? Hier steht sie, sie sollen an Christi statt handeln. So it says here they shall act instead of or representing Christ. Und sie müssen von oben her Kraft und Weisheit empfangen. And they have to receive strength and wisdom from above. Okay, let's go through it together, Also wir werden es zusammen anschauen jetzt. because I don't believe that only so little people have an opinion about this. Ich kann mir nicht vorstellen, dass so wenige Gedanken darüber haben. So it says here, since Christ's ascension. Es heißt also hier, seit Christus in den Himmel aufgefahren ist. Is this? Yeah, this is the right one. I'll do it down here. So Christ ascended shortly after the cross. Also Christus ist in den Himmel aufgefahren und zwar kurz nach dem Kreuzesgeschehen. And from that point, he was not on earth anymore. Ab diesem Punkt war er nicht länger auf der Erde. But the work continues. Aber das Werk geht weiter. And it says here, his work, Christ's work. Und es sagt hier, dass es um das Werk Christus geht. How does the work continue from that moment onward? Wie geht das Werk ab diesem Zeitpunkt, wo Christus in den Himmel aufgefahren ist, wie geht es weiter? Durch die Jünger? Through the disciples? What does the quote say? Durch die Jünger, was sagt das Zitat? Ambassadors? Chosen ambassadors. Auserwählte Boten. So what is an ambassador? Was ist ein Bote oder Botschafter. Botschafter? Odilio, what is ambassador? Representative. Es ist jemand, der etwas repräsentiert. Okay, so representing what? What are ambassadors used for today? Was repräsentieren Botschafter? For a country, Die Wahrheit. Go ahead. representing a country. Representing a Sie country. repräsentieren ein Land. Did Christ come to establish
a kingdom? Ist Jesus gekommen, um ein Königreich aufzurichten? Yes, a spiritual kingdom, right? Ja, ein geistliches Königreich. So when he says now, his work will be continued by chosen ambassadors, Wenn er jetzt sagt, dass sein Werk weitergehen wird, und zwar durch auserwählte Botschafter, there are people dann handelt es sich um Menschen, who are part of Christ's kingdom die Teil des Königreiches Christi sind, who will represent him. die ihn repräsentieren. And then the last portion of the sentence says, Im letzten Teil des Satzes heißt es, through those ambassadors, dass durch die Botschafter he speaks to the children of men and ministers to their needs. er zu den Menschenkindern redet und ihnen dient. Okay, so just taking this sentence, Wenn man also nur diesen Satz betrachtet, this is what the Catholic Church says. dann sehen wir, was die katholische Kirche sagt. The Pope is the representative of Christ on earth. Der Papst ist nämlich der Repräsentant Christi auf Erden. And we just said the same, Und wir haben gerade genau das Gleiche gesagt. because we said chosen ambassadors. Wir haben von auserwählten Boten oder Botschaftern gesprochen. But is this correct, what the Pope says? Aber ist das richtig, was der Papst von sich behauptet? No. Natürlich nicht. Let's read the next sentence again. Der nächste Satz noch einmal. Because the Pope himself puts himself as the head of the church. Denn der Papst selbst sagt von sich, dass er der Kopf der Gemeinde ist. But the next sentence from Ellen White says the great head of the church Aber der nächste Satz, so sagt Ellen White, wer das Haupt der Gemeinde ist. who's the great head of the church? Wer ist das große Haupt der Gemeinde? Christ, in this paragraph. Christus. And he superintends his work through instrumentalities of men ordained by God to act as his representatives. Ich lese den Satz nochmal, das große Haupt der Gemeinde versieht sein Werk mit Hilfe von Menschen, die Gott dazu berufen hat, als seine Stellvertreter zu handeln. So Christ is still the head, Christus ist immer noch der Kopf von allem, but he chooses people, aber er wählt Menschen, he ordains people, ordaining, segnet Leute ein, ja, er segnet Menschen ein, to act as his representatives. um als seine Stellvertreter zu handeln. And I suggest that those are these prophets as well. Und ich schlage vor, dass es auch diese Propheten hier sind. And this might seem really simple to you Das kann sein, dass es für euch sehr einfach aussieht and easy to understand, und auch leicht zu verstehen. but as soon as we go out and do our things in our daily life, Aber sobald wir in unserem täglichen Leben herausgehen und einfach unsere Dinge tun, die zu tun sind, and then we meet such a person who tells us what to do, und dann wir auf eine Person stoßen, die uns sagt, was zu tun ist, a chosen ambassador from God, also ein erwählter Botschafter Gottes, then things are not so easy anymore. dann sind die Dinge nicht mehr so einfach für uns. We see that with the church. Wir sehen das mit der Gemeinde. The STA church Die Gemeinde der Siebenten-Tags-Adventisten claims to be God's children, and they are, behauptet von sich selbst, sie seien Gottes Kinder, und das ist auch so. but they also claim to do his will. Aber sie behaupten auch, seinen Willen zu tun. And they accept that the Lord is using persons to do his work. Und sie akzeptieren auch, dass es Menschen gibt, dass Gott Menschen benutzt, sein Werk zu tun. But as soon as somebody rises Aber sobald jemand aufsteht and says, this is the way, und dann sagt, das ist der Weg, you have to prepare, du musst dich jetzt vorbereiten, the Lord is coming soon, der Herr kommt bald wieder, most of them says, this is not true. dann sagen viele von ihnen, das stimmt nicht, was We are du not to sagst. follow men. Wir dürfen keinem Menschen folgen. We can only follow God Wir alone. dürfen nur Gott allein Folge leisten. But God says he's using people. Aber Gott sagt, er benutzt Menschen. And I just want to bring across the point Und ich möchte hier nur einen Punkt setzen, that often we think we've understood this, dass wir oft denken, wir haben es verstanden, that the Lord uses people. dass der Herr Menschen benutzt. But then when we come in this situation, we often say, I only follow God, not man. Wenn wir aber dann in diese spezielle Situation kommen, dann sagen wir oft, wir folgen nur Gott und nicht Menschen. But on the other hand, we also have to be able to see who speaks from God and who speaks from Satan. Und auf der anderen Seite müssen wir allerdings auch in der Lage sein, zu erkennen, wer
von Gott spricht, also wer Gottes Dinge spricht oder Satans Dinge. Who are the ones who can discern? Wer sind diejenigen, die das unterscheiden können? Somebody have a Bible verse for that? Hat jemand einen Bibelvers dafür? Okay. Isaiah 8, verse 20. Jesaja 8,20. To the law and the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Can I see the English? The German is different. Jesaja 8, Vers Zum Gesetz 20. und zum Zeugnis, wenn sie nicht nach Zum Gesetz und zum Zeugnis. Wo ist es? Jesaja 8, Vers 20, Boogie. Und wenn sie nicht gemäß dieses Wortes sprechen, dann ist es deshalb, dass kein Licht in ihnen ist. Das wäre also eine Übersetzung aus der King James Bibel. Okay. There were problems with the German translation. Okay, so this shows us that we are to distinguish, but who are the ones who can distinguish? Wir sehen also, dass wir unterscheiden müssen, aber wer sind diejenigen, die unterscheiden können? I'll give you a hint. It's in the book of Hebrews. Ich gebe euch eine Idee. Wir finden es in Hebräer. I think Odelio has it. You want to read it? Ich glaube, Audelio hat schon. Hebrews 5:14. Which verse? 14. Hebrew 5, verse 14. Hebräer 5, Vers 14. You want to read it? Yes. But strong meat belongs to them that are full of age, that are of full age. Even those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. So who can... Oh, yeah, sorry, the German. Hebräer 5, Vers 14. Die feste Speise ist aber für die Gereiften, in der King James steht, die im vollen Alter sind, deren Sinne durch Übung geschult sind zur Unterscheidung des Guten und des Bösen. So, who can discern between both good and evil? Wer kann also zwischen Gut und Böse unterscheiden? That have their senses exercised, The senses are exercised, Deren Sinne geschult sind, they are of full age, full age. die im vollen Alter sind. And what is their diet like? strong meat, Und was ist ihre Speise, die sie zu sich nehmen? Strong meat. Es ist feste Speise. And this connects us to Isaiah 28. Und das bringt uns zu Jesaja 28. Verse 9. Jesaja 28, Vers 9. I have to read the English translation. Isaiah 28, verse 9. There's a question asked in Isaiah 29. In 28. Jesaja 28 wird eine Frage gestellt. What is the question, Vadim? Und was sagt die Frage? Actually, there are two questions. What are the two In Wirklichkeit questions? sind da zwei Fragen. Whom shall he teach knowledge, Wem soll er Erkenntnis lehren and whom shall he make to understand doctrine? und wen soll er dazu bringen, Lehrpunkte zu verstehen? Okay, what rule can we apply to this? Welche Regel können wir daraufhin anwenden, To these two questions? auf diese zwei Fragen hin? Repeat and enlarge. Repeat and Es enlarge. geht um Wiederholung und Erweiterung. What is knowledge? Was ist Erkenntnis? When we apply repeat and enlarge. Wenn wir Wiederholung und Erweiterung anwenden. Clayton, what do you think? Clayton, was denkst du? Ask the question again. Okay, so Vadim said there are two questions in verse 9. First- Vadim sagt, es gibt zwei Fragen in Vers 9. Whom Zuerst, shall he teach knowledge? wem soll er Erkenntnis lehren? And the second one is, and whom shall he make to understand doctrine? Und die zweite Frage ist, wem wird er geben, Lehre. Lehrpunkte zu verstehen?
And now he suggested that we can apply the rule of repeat and enlarge there. Und wir haben gesagt, wir können die Regel Wiederholung und Erweiterung daraufhin anwenden. And my question is now, if we apply this rule, what would knowledge be? Meine Frage ist nur, wenn wir diese Regel anwenden, was wäre die Erkenntnis? Doctrine. Es wäre Lehrpunkte zu verstehen. So, yes. So doctrine and knowledge is the same. Also Lehrpunkte und Erkenntnis ist demnach das Gleiche. Yeah, go ahead. I also think you can determine, back to your original question regarding the Who can discern? definition of his representative. Okay, yeah. I also think that the Matthew 7:16 is very important to understand his representatives in a similar way that we're looking at here. Okay, so let's go there. Make short parts. Can you repeat, please? I have to translate it. I think that Matthew 7:16 also applies when defining his representatives. Ich glaube, Matthäus 6:17. 6,17 zeigt uns auch auf, wer seine Stellvertreter sind. So let's read Matthew 6, verse 17, yeah? Also wir lesen Matthäus 7:16. 7:16. There you go. 16. Clayton can read it. Ye shall know them by their fruits. Do men gather grapes of thorns or figs of thistles? So I think it also not only applies to their doctrine, but to how that individual acts. Also ich lese Matthäus 7,16. An ihren Früchten werdet ihr sie erkennen. Sammelt man auch Trauben von Dornen oder Feigen von Disteln? 7, verse 16. Okay, so we are talking about how can we distinguish. Also wir sprechen darüber, wie wir unterscheiden können. And I think I'll just take the top part off now here. I think we talked about prophet quite extensively. And we went to several Bible passages now. Wir haben also mehrere Bibelstellen gelesen. We already know that we are required to know the difference. Wir wissen jetzt, dass wir verpflichtet sind, den Unterschied zu erkennen. A watchman can see the signs of the times, can see the difference. Ein Wächter kann den Unterschied sehen. Er The- kann sehen, die Zeichen der Zeit erkennen. The question is now, how do we do this? Aber die Frage stellt sich nun, wie tun wir das? And we saw in Hebrew 5, In Hebräer 5 haben wir gelesen, it's those who have the strong meat, they can distinguish. es sind jene, die unterscheiden können, welche die feste Speise zu sich nehmen. And Clayton gives us now the characteristics, how we can detect if somebody's, from who somebody was influenced. Und Clayton sagt uns nun aus Matthäus, dass wir sehen können, wer von wem beeinflusst ist. Let's read also Matthew 7, verse 15. Matthäus 7, Vers 15. There it says, beware of false prophets which come to you in sheep's clothing, but inwardly they are raving wolves. Matthäus 7, Vers 15 sagt, hütet euch aber vor den falschen Propheten, die in Schafskleidern zu euch kommen, inwendig aber reißende Wölfe sind. So here, for example, we see the false prophet. Wir erkennen hier den falschen Propheten. And we said the false prophet Und wir haben gesagt, dass ein falscher Prophet is influenced by Satan. von Satan beeinflusst ist. And earlier I gave you the idea that if a future event which is predicted comes true or is not coming true, Also ich habe vorher schon gesagt, wenn ein Ereignis in der Zukunft wahr wird oder nicht wahr wird, doesn't essentially say if this person is a true or false prophet. das sagt noch nicht unbedingt, dass eine Person ein falscher oder wahrer Prophet ist. I suggest it determines what influence they received. Und ich habe euch gesagt, es geht eigentlich mehr um den Einfluss, von wem sie beeinflusst sind. And verse 15 here Und Vers 15 makes the game a little bit harder now. macht uns die Sache etwas leichter. Because the false prophet, Denn der falsche Prophet schwerer, das Spiel schwerer, macht das. harder. Please repeat the sentence. Verse 15 makes the game harder for us. Ah ja, Vers 15 macht die ganze Sache noch etwas schwerer für uns. Because here the detail is given that false prophet will clothe in sheep's clothing. Denn es sagt uns hier,
dass die falschen Propheten in Schafskleidern zu uns kommen. But in verse 16, as we read, Vers 16 a hint is given how we can detect them. wird uns der Gedanke geben, wie wir sie unterscheiden können. And it is by knowing their fruits. Und es geht in Matthäus 7, Vers 16 darum, dass wir ihre Früchte erkennen. In Isaiah 28, verse 9, we saw that to know means to understand. Und Jesaja 28, Vers 9 haben wir gesehen, dass wir, Zu erkennen heißt zu verstehen. okay, erkennen heißt verstehen. So, in order to difference between these two prophets, Um den Unterschied zwischen diesen beiden Propheten zu erkennen, you have to understand the fruit. muss man über die Frucht Bescheid wissen. And in Matthew 13, Und in Matthäus 13 what parable do we have there? haben wir welches Gleichnis? Jean-Marc, what parable do we have in Matthew 13? Jean-Marc, welches Gleichnis haben wir im Kapitel 13 von Matthäus? That's a good answer. We have several ones. Ja, wir Which haben one is the famous one we always pick? Was ist das ganz berühmte, welches wir aus Matthäus 13 herausnehmen? The second one. Wheat and tares. Wheat and the tares. The wheat and the tares. Vom Weizen und vom Unkraut. We're not going to go into the wheat and the tares now, Wir werden das jetzt nicht betrachten, but we know that there is a plant growing. aber wir wissen, dass eine Pflanze sich im Wachstum befindet. And from Mark 4, we know it's 4 states in which the Und plant is growing. Von Markus 4 wissen wir, dass es 4 Stadien gibt. But in Matthew 13, it's not only the wheat growing, Aber in Matthäus 13 sehen wir, dass nicht nur das Unkraut wächst. what else is growing? Was wächst sonst noch? The tares. An enemy Das comes Unkraut kommt, es kommt nämlich ein Feind and he grows tares. und er zieht Unkraut heran. And they are close or grow close to the wheat. Und sie sehen ziemlich ähnlich zum Weizen aus. But it's just when the fruit appears, Aber erst dann, wenn die Frucht erscheint, that is when the servants in Matthew 13, können die Diener aus Matthäus 13, that's when they realize that there are tares in the field. Beforehand they couldn't. erst dann können sie sehen, dass es Unkraut überhaupt gibt. Das- Vorher konnten sie es nicht. The seed looks alike, Der Same sieht ähnlich The aus, little sieht pla- gleich aus. the little plant looks Auch alike, die kleinen Pflanzen sehen noch gleich aus. but when the fruit is brought forth, Aber wenn die Frucht erscheint, that's when they understand and see, oh, there are tares. dann erkennen sie, oh, es gibt ja noch Unkraut hier im Feld. So Clayton suggested Clayton hat also gemeint, that we just simply have to look at the fruit. dass wir einfach nur die Frucht anschauen müssen. And then if we see the fruit, Und wenn wir die Frucht sehen, we will see if a person is a true prophet or a false prophet. dann erkennen wir, ob die Person ein wahrer oder ein falscher Prophet ist. So this wheat would be a true prophet, Der Weizen wäre also der wahre Prophet. and this Und tare das is a false prophet. Unkraut ist der falsche Prophet. So what is a fruit in the Bible? Was sagt die Bibel, was eine Frucht ist? What can we find in the fruit? Was können wir in der Frucht selbst finden? A seed. In der Frucht ist ein Same. Fruits in the Bible are distinguished because they have seeds in it. Früchte in der Bibel unterscheiden sich dadurch, dass sie Samen in sich tragen. And we know the famous verse, Wir kennen den berühmten Vers, the fruit of the Spirit. die Frucht des Geistes. Galatians, Romans Romans, you have one in Romans? 8:23. Let's go there. Romans 8:23. In Römer 8, 23. You want to read that? Möchtest du das lesen? And not only they, but ourselves also, which have the first fruits of the Spirit. Mhm. Even we ourselves grown
within ourselves, waiting for the adoption to wit the redemption of our body. Römer 8, Vers 23, nicht nur sie, sondern auch wir selbst, die wir die Erstlingsgabe, die King James sagt, die erste Frucht des Geistes haben, auch wir erwarten seufzend die Sohnestellung, die Erlösung unseres Leibes. Okay, interesting. It talks here about the first fruits of the Spirit. Also die King James spricht von der Erstlingsgabe des Geistes, von der Erstlingsfrucht So, des Geistes. we don't know yet what the fruit of the Spirit is. Wir wissen aber noch nicht, was die Frucht des Geistes bedeutet. But interesting is, for me, if there's a first fruit of the Spirit, there will be also what? Für mich ist sehr interessant, wenn es eine Erstlingsfrucht gibt, dann muss es auch noch was geben, A second fruit? A second or a later one. eine zweite oder eine spätere Frucht geben. Yeah, if you have a first, you will have a last. Wenn du eine erste hast, musst du auch eine zweite haben. So this was not the verse I was looking for. I was rather looking for what the Spirit actually, the fruit of the Spirit is. Ich habe jetzt nicht nach diesem Vers Ausschau gehalten, sondern ich wollte genau wissen, was die Frucht des Geistes ist. I think it's Galater 5, verse 22. Jetzt Galatians, Galatians, es geht sorry, um in English. Galater 5, Vers 22. Do you want to read first? Galater 5, Vers 22. Die Frucht des Geistes aber ist Liebe, Freude, Friede, Langmut, Freundlichkeit, Güte, Treue, Sanftmut, Selbstbeherrschung. Clayton, would you read that? You But have the it in fruit of English? the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith. Okay, so here we see that all good attributes about a person are mentioned. Wir sehen hier, The dass next verse too, though. Then read the next verse as well. wir sehen hier, dass alle Merkmale eines guten Menschen hier beschrieben sind in Vers 22. Did you read verse 23 already? Oh, then go ahead and read it as well. Meekness, temperance, against such there is no law. Okay. Also die Deutsche sagt, gegen solche Dinge gibt es kein Gesetz. What does the English say? Against there's such is no law. Gegen solches ist kein Gesetz. Ja, das stimmt mit der King James. It's Okay. because they're not following the Lord that they don't have those fruits. Fruits. Also Yeah. Clayton meint es, sie folgen den Gesetzen nicht, denn man sieht keine Früchte in ihnen. Okay. Here we see, we can mark those down. Wir können also hier markieren, Fruit of the Spirit. die Frucht des Geistes. One aspect. Das ist ein Merkmal nun. And we saw that the fruit Und wir haben gesehen, contains a seed. dass die Frucht einen Samen in sich trägt. Normally, what do you do with seeds? Was macht man normalerweise mit einem Samen? Pardon me? Plant them. Plant them. Man pflanzt einen Samen ein. We did that, and now we receive a lot of seeds. Wir haben das hier gesehen und jetzt haben wir durch die Frucht viel Samen bekommen. What do we do Was machen wir nun, when we harvest? wenn wir ernten? Die Samen sammeln. We collect the seeds, yeah? Wir sammeln die Samen. But why is wheat gathered in? What do we make out of wheat normally? Warum wird der Weizen eingebracht und warum sammeln wir ihn? We make bread Wir machen Brot daraus and we feed the hungry, right? und wir ernähren die Hungrigen damit. There's also a Bible verse, but I'm not 100% sure how it goes, so probably I won't find it. Da gibt es No. auch einen Bibelvers, aber ich bin mir nicht genau sicher, wie er lautet. No, but technically, when you, I think the verse goes like, people receive 60-fold, 100-fold, or something. Ich glaube, es The fruit. geht irgendwie darum, dass Menschen 60 oder 100-fach ernten And then the food is given to feed the people. und die Frucht dann dafür da ist, dass Menschen ernährt werden. So the seed is a fruit, Der Same ist also eine Frucht. or the seed itself is already the plant in Aber its essence. Der Same selbst ist letztlich ja schon die Pflanze. And we saw here fruits of the Spirit, something like love, meekness. Wir haben also die Frucht des Geistes gesehen, wie Liebe oder Demut. I lost my
love, joy, peace, Yes, long thank you. suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, and temperance. Ja, Clayton sagt noch Liebe, Freude, Friede, Langmut, Freundlichkeit, Güte, Treue, Sanftmut, Selbstbeherrschung. So, but now I want to remind you of Matthew 7, verse 15. Jetzt möchte ich euch nochmal führen zu Matthäus 7, Vers 15. There we saw that the false prophet will clothe in what? Dort haben wir gesehen, dass der falsche Prophet wie gekleidet ist. In sheep's clothing, In right? Schafspelzen. So they will appear to look good. Es scheint also so, dass diese gut sind. A question, how does a sheep act? Eine Frage, wie reagiert ein Schaf? What would be the attributes of a sheep? Was sind die Merkmale eines Schafes? Meekness. All the attributes we just read, right? In Galatians. All diese Dinge, die wir gerade in Galater gelesen haben. So how does a wolf try to act? Wie versucht ein Wolf nun zu handeln? It's trying to act the same way, right? Er versucht also genauso zu handeln wie das Schaf. But I'm suggesting that he's only trying. Aber ich denke, er versucht es nur. There's an appearance to it, Es scheint so, dass er gleich ist wie das Schaf. but he will not follow through with it. Aber er wird die Dinge, die wir gelesen haben, nicht erfüllen. But because it is a wolf, it is a Denn false prophet. er ist immer noch ein Wolf, also ein falscher Prophet. So when we look at the fruits, Wenn wir also uns die Früchte anschauen, I think this is one component. dann ist das nur ein Merkmal. We are to look at the fruits of the Spirit. Wir müssen die Frucht des Geistes uns anschauen. However, we cannot be too sure about it Wir können uns aber darüber nicht so sicher sein, because every individual person can make an appearance that they're good. denn jedes Individuum, jeder Mensch kann den Anschein geben, dass er Früchte des Geistes hat. I can come across to you very loving, Ich kann And caring. für euch sehr fürsorgend und liebend erscheinen. and every time you're around me, I act that way. Und jedes Mal, wenn wir zusammen sind, dann bin ich auch so. But what if I'm alone, I steal, Aber was würdet ihr sagen, wenn ich alleine bin und stehlen würde? or I act really mean and Oder ich sehr I'm a gemein very handle? hated person? Oder ich Menschen hasse? But you never see that part of Aber me. du das niemals siehst. You think of me like a nice person, but inside I'm a wolf. Du denkst, ich wäre eine sehr freundliche Person, aber inwendig wäre ich ein Wolf. So I'm suggesting that this is an option. Let's call it option A. Das ist eine Option und wir nennen sie jetzt einfach mal A. And I suggest this is checking out the moral. Und dabei geht es um die Moral, um das Moralische im Menschen. But from, I just had it, Aber William Miller's rules, in den Regeln von William Miller, rule number 10, und dabei geht es um die Regel Nummer and I 10. think it's interesting, it's number 10, because what does number 10 Und es represent? ist sehr interessant, dass es hier gerade um die Nummer 10 geht, denn wofür steht die Nummer 10? Test. Test. Um eine Prüfung. So I suggest this rule is always a test. Und ich würde sagen, dass es auch bei dieser Regel um eine Prüfung geht. And this rule says figures sometimes have two or more different significations. Und die Regel sagt, dass Zahlen oder Figuren oft eine oder mehrere Bedeutungen haben können. And we make out of this symbols have more than one meaning. Und wir sagen deshalb, dass Symbole oder Zahlen mehr als eine Bedeutung haben können. So I suggest that we have the same here with the fruit. Und ich schlage vor, dass es auch mit der Frucht genauso ist. So we have now one meaning Wir haben jetzt eine Bedeutung, where we see has a moral aspect, fruit of the spirit. und zwar den moralischen Aspekt, dass wo es um die Frucht des Geistes geht. We can look at appearance of a person and how they behave. Und wir können also eine Person anschauen, wie sie sich verhält. But how many witnesses do we need in order to detect if somebody's a true or false Wie prophet? viele Zeugen brauchen wir letztlich, um zu unterscheiden, was ein falscher und wahrer Prophet ist?
2 or 3, right? Mindestens 2 oder 3. So looking just at the moral is not alone, it's not enough. Wenn wir nur die moralische Seite anschauen, dann langt das nicht aus. Let's look at option B. Es gibt auch noch die Option B. And this I would like to read Luke 8, Und das finden wir in Lukas 8, verse 11. Vers 11. Vadim, would you read that one? Lukas 8, Vers 11. Now the parable is this. The seed is the word of God. Das Gleichnis aber bedeutet dies. Der Same ist das Wort Gottes. So what do we understand about the word of God here? Was verstehen wir aus diesem Vers über das Wort Gottes? What is the word of God? Was ist das Wort Gottes? It's a seed. It's a seed. Es ist ein Same. And a seed is used to define a fruit. Und ein Same ist dafür da, eine Frucht zu bestimmen. So we see here the fruit, which we need to look at, Wir sehen also, dass die Frucht, die wir anschauen sollen, is not just the moral, ist nicht nur das moralische the fruit Aspekt, of the Spirit, die Frucht des Geistes, but it's the word of God. es ist aber auch das Wort Gottes. What's the word of God? Was ist das Wort Gottes? It's a message, it's Es doctrine. ist eine Botschaft, eine Lehre. So we have to look at doctrine. Wir müssen also uns auch Lehrpunkte anschauen. And it was very interesting. Es war sehr interessant. A brother in one of the groups in Germany, he made a comment. Ein Bruder in einer der Gruppen in Deutschland hat Folgendes kommentiert. He said, when you build a house or when you look at a house, Wenn du ein Haus anschaust oder baust, you should always look at the foundation. solltest du dir zuvor immer das Fundament anschauen. Is that a biblical principle? Ist das ein biblisches Prinzip? Ja. Yes. Because Ja, how many houses are there in the Bible? denn in der Bibel, die Frage ist, wie viele Gebäude gibt es in der Bibel? 2. Es gibt 2. Let's see where the Bible verse is. Where's build the house on the sand? Also wir wollen schauen, wo das Haus auf den Sand gebaut ist. Matthew 7, verse 26. Matthäus 7, 26. Let me see, it's a few more verses. Verse 24 to 27. So it's the same chapter as Clayton pointed out. Matthäus 7, Vers 24 bis 27 und das ist genau das, was Clayton auch, Das gleiche Kapitel. das gleiche Kapitel, das Clayton erwähnt hat. So Clayton, will you read that? Yeah, therefore, whosoever heareth these sayings of mine and doeth them, I will liken him unto a wise man which built his house upon a rock. Do you want me to read it all? Yes. Okay. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew and beat upon the house, and it fell not, for it was founded upon a rock. And every one that heareth these sayings of mine and doeth them not shall be likened unto the foolish man which built his house upon the sand. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew and beat upon the house, and it fell, and great was the fall of it. Okay. Yeah, Matthäus sorry. 27 nach der Schlachter, Vers 24 bis 27. Ein jeder nun, der diese meine Worte hört und sie tut, den will ich mit einem klugen Mann vergleichen, der sein Haus auf den Felsen baute. Als nun der Platzregen fiel und die Wasserströme kamen und die Winde stürmten und an dieses Haus stießen, fiel es nicht, denn es war auf den Felsen gegründet. Und jeder, der diese meine Worte hört und sie nicht tut, wird einem törichten Mann gleich sein, der sein Haus auf den Sand baute. Als nun der Platzregen fiel und die Wasserströme kamen und die Winde stürmten und an dieses Haus stießen, da stürzte es ein und sein Einsturz war gewaltig. So we have 2 houses. Wir haben also 2 Gebäude. One is built on sand, Eins ist aus Sand gebaut und das andere one is built on rock. ist auf Fels gebaut. I suggest the house itself looks completely identical. Ich schlage euch vor, ich sage, beide Häuser sehen gleich aus. But in order to see the difference, Aber um den Unterschied zu erkennen, you have to look at the musst foundation. du dir das Fundament anschauen. One is built on sand, so Eines- sand is the foundation, Eines hat Sand als Fundament and one is built on the rock. und das andere ist auf den Felsen gebaut. Therefore, the rock is the foundation. Und hier ist der Fels das Fundament. So, and what gives us, or let me see, how can I ask the question? What is it
that helps us to see which house will last. Was wird es sein, das uns erkennen lässt, welches Haus Bestand hat? There are two builders, right? Es gibt zwei Leute, die bauen. Ja, zwei Architekten oder Baumeister. And they built the house, Sie bauen das Haus and they both think they built on good ground. und sie beide glauben von sich selbst, dass sie auf guten Untergrund gebaut haben. Otherwise, they wouldn't have chosen that spot. Sonst hätten sie die Lage des Hauses nicht so erwählt. Nobody would choose to build a house at a bad spot. Niemand würde von sich selbst heraus wählen, ein Haus auf einem schlechten Grund oder Grundstück zu bauen. So they're both convicted that they're right. Sie glauben beide, dass sie es richtig gemacht haben. Therefore, they built their house. Und deswegen haben sie ihr Haus gebaut. But what is testing now the house? Was prüft nun die Standfestigkeit des Hauses? Okay, so it's the wind Es ist der Wind, and The rain. the rain, der Regen, the flood, die Flut. and they beat upon the house. Where does it say that? In verse 25 and 27, both repeated. They beat on the house? Yeah, in English it says, and beat upon the house. So the rain that comes down, the flood comes, and the wind blows, and they beat upon the house. Ja, also Regen, Flut, Wind schlagen sozusagen das Haus oder stürmen auf das Haus ein. Does this sound to you like normal rain? Or what does Glaub- this sound like? Glaubt ihr, dass das normaler Regen ist? Sounds like a storm, doesn't it? Ist es nicht vielmehr ein Sturm? So we have a storm here coming, Wir haben also einen aufkommenden Sturm and this storm will now test the houses. und der Sturm wird beide Gebäude prüfen. We have wind, rain, and flood. Wind, Regen und eine Wasserflut. So wind comes from everywhere, the rain comes from top, and the flood most likely comes from the Der Wind bottom. kommt von überall, der Regen von oben und die Flut mehr oder weniger von unten. So I suggest that is the storm. Also, ich schlage vor, es geht um den Sturm. And what does Ellen White say when the storm comes? What happens? Was sagt uns Schwester White, was passiert, wenn der Sturm aufkommt? It's in a crisis that character is revealed. Great. She talks about a crisis. Sie spricht über eine Krise. When a crisis comes, character is revealed. Wenn eine Krise kommt, zeigt sich der Charakter. So we see a storm here is the crisis, and we see the character of these houses being Der demonstrated. Sturm ist die Krise und die Gebäude, please repeat. The houses represent their character. Und die Häuser stehen für den Charakter. So they are represented. Also Charakter wird durch die Häuser dargestellt. I'm just looking for a quote, and it seems like we don't have internet. Ich schaue nach einem Zitat, aber But what happens to this house on the sand when the storm comes, when the testing comes? was geschieht mit dem Haus, das auf Sand gebaut wird oder ist, wenn die Prüfung kommt? And the Bible even uses the word and says it falls. Die Bibel benutzt diesen den Terminus, dass es fällt. So this does not go through the test, or it fails the test. This Das auf Sand gebaute besteht in passes. Fels Thank nicht you. und das andere bleibt bestehen. And this is when the storm comes. Und genau in der Zeit, wenn der Sturm aufkommt. And Ellen White has a quote. It's a great controversy. Es gibt ein Zitat von Ellen White im großen Kampf, Page 608, paragraph 2. im Englischen 608, Paragraph 2. And she says here, as the storm approaches, our large class who have professed faith in the third angel's message but have not been sanctified through obedience to the truth, abandon their position and join the ranks of opposition. Als der Sturm ankam, ist eine große Gruppe von denen, die in den Glauben in die dritte Engelsbotschaft verkündet hatten oder behauptet haben, aber nicht durch sie geheiligt wurden, durch diese Obedience, durch diese Gehorsam, haben ihre Position aufgegeben und die Reihen der Opposition angenommen. What is the storm Ellen White talks about in Great Controversy? Wenn Ellen White im großen Kampf über Sturm spricht, Das- was meint sie? This is chapter 38. Es ist Kapitel 38. Where in our time places us chapter 8 in Great Controversy? In unserer Zeit
Wo ist Kapitel 8, 38. 38? Wo befinden wir uns da? Do you know? Vadim, do you know? Son-in-law. It's the son-in-law. Also die Krise ist das Sonntagsgesetz. So the son-in-law is the storm, Das Sonntagsgesetz ist also der Sturm, which comes der aufkommen wird and tests the houses. und die Gebäude unter Prüfung stellt. But I have a question. In the houses, a person lives in there. Again, please. In the house, a person lives. Also in dem Haus leben ja Menschen And the storm only is going to demonstrate und der Sturm zeigt nur, how they've built their house. wie sie ihr Haus gebaut haben. This is for me. If I would like to build a house, Wenn ich ein Haus bauen müsste, I would look at this parable. I would look at those two people, würde ich beide Menschen mir genau anschauen and I would watch which house would last. und dann würde ich schauen, welches Gebäude hat Bestand And according to this, I would build my house. und gemäß dem, was ich erkannt habe, würde ich mein Haus aufbauen. But for these people, Aber diese Menschen im Haus the test is when the house is being built, ist die Prüfung, wenn das Haus gebaut wird. because they have to choose the foundation. Denn sie müssen sich im Klaren sein, auf welchem Fundament sie bauen wollen. Because remember, chapter 7 is about a false and true prophets in Matthew 7. In Matthäus 7 geht es um den falschen und wahren Prophet. About a wise man and a foolish man. Es geht um den klugen und törichten Menschen. And their test is before the storm comes, Und ihre not Prüfung- at the storm or after the Ihre storm. Prüfung liegt vor dem Sturm und nicht nach dem Sturm. As Odiyu said, at the crisis, Wie Odidio gesagt hat, in einer Krise character is demonstrated, not developed. zeigt sich der Charakter, aber er entwickelt sich nicht mehr. So the test for us is that character while we developed character. Die Prüfung für uns liegt darin, während wir unseren Charakter entwickeln. Okay, first Johnny and then Vadim. So you said that both of the people, they choose a good location for their house. They Also, think they chose. Both are convicted they have the right. Du meinst also, dass beide überzeugt sind, dass sie einen guten Bauplatz gewählt haben. So what happened to the guy who built his house on the sand? Was passiert mit demjenigen, der sein Haus auf Sand gebaut hat? Obviously he got trapped or Probably died when the flood comes. no. What happened? He has a choice now. I can build over here. I can build over here. Why is he building on the sand? Der Mann hat ja die Wahl, entweder hier oder da zu bauen. Was denkst du, warum baut er auf Sand? He's a smart guy. He's able to build a house. So Er ist, he sees this is sand. This doesn't work. er ist doch ein kluger Mensch. Warum baut er auf Sand? Er sieht es doch, er weiß es doch. Do you have an answer to that? Hast du darauf eine Antwort? No, that's why I'm asking. Nein? The answer I would have is I don't technically have an answer except for that I say it depends on the influence the person had. Ich habe nur die eine Antwort darauf. Diese Person wurde von irgendjemand Was beeinflusst. that person influenced by God to build on the rock, or was that person influenced by Satan to build on the sand? But both Lag- are able to build a house. Lag der Einfluss darin, dass er von Gott beeinflusst wurde oder von Satan? I'll give you an object lesson Ich since gebe a lot of us are into construction. ich gebe dir ein Gleichnis, denn viele von uns können ja bauen. Are you influenced through German construction sites? Wirst du beeinflusst über deutsche Baumeister? Which teach you to build a house which a storm can come and und nothing die happens? euch nichts anderes sagen, dass ein Haus nur auf Fels gebaut werden darf? Or you're influenced by people who, like countries who are less into constructions, Oder Portuguese, for ist example. bekommst du deinen Einfluss von Menschen, die von Bauen keine Ahnung haben? Both can build a house, Beide können ein Haus bauen. but we know by object lesson, we know that there are big differences. Wir wissen aber, dass aus den Gleichnissen, dass es große Unterschiede gibt. They Okay. build their houses in northern Mexico out of cardboard, and they live in them in their houses, and they build them. In Nordmexiko, sagt Clayton, gibt es Häuser, die aus Really. Pappe gebaut sind und sie leben auch da drin. I get Okay. that, but somebody is Say living it in the house. In both And places. I wouldn't like to choose to live in this
sand house, you Ich know, or your würde cardboard selbst house. nicht erwählen, in diesem Haus, was auf Sand gebaut ist, zu bauen. This is though They because don't have choice. this is though because you know that sand is bad, Wir wissen doch, dass Sand schlecht ist. but maybe another person thinks sand is the greatest. Aber andere glauben vielleicht, dass Sand das beste Baumaterial Same ist. as with diet. Auch mit der Ernährung. There are people they're convicted saying meat is essential and good for a Es healthy gibt diet. Menschen, die davon überzeugt sind, dass Fleisch wirklich notwendig ist für eine gute Ernährung. And then others say no, meat is the worst you can do. Andere sagen, nein, Fleisch ist das Schlechteste, was du dir antun kannst. Both are convicted of their Beide own sind von thing. ihrer eigenen Meinung überzeugt. Mom? Ich denke, dass derjenige, der auf Sand gebaut hat, I think that that person who built on sand getäuscht wurde. Er denkt, er ist auf dem Felsen und nicht auf Sand. was received strong delusion and thinks that he's building on the rock, but technically he's not. Also die Yes and no. Antwort war, dass jemand einer Sie hat es Täuschung, doch in Deutsch gesagt. ich weiß nicht, ob das hier ankommt, Ja, ja. dass der Mensch getäuscht wurde und glaubt, dass Sand ein guter Baugrund ist. Buddy? Maybe because I joined her in saying that maybe there are rocks which are more solid and rocks that are less solid. I mean, Vielleicht denken Sie auch, dass es Felsen gibt, der etwas Sand is rocks. just der tiny etwas, ones. Just tiny mehr ones. tragfähig Ja. ist als das andere und Sand is rock. letztlich und endlich ist Sand ja auch Fels. Es sind nur ganz kleine Felsstückchen. Okay. So, what I'm saying is to come back because we also need to close class. Also ich sage, denn wir müssen so langsam zum Abschluss kommen. We can continue the next class, no problem. But the test for these people who are building a house Dass die Prüfung für die Menschen, die die Häuser bauen, darin liegt. is not the storm. That's where they nicht der demonstrate. Sturm, nicht der Sturm ist, denn da zeigt sich ja erst, wie sie gebaut The haben. test is to choose the foundation. Die Prüfung für sie ist, dass sie das Fundament prüfen. And I can't really remember how we got there. Ich weiß nicht genau, wie wir jetzt da hingekommen sind, But to come back to the wheat and the tares, aber zurück zum Weizen und zum Unkraut. where I suggest this house is a false prophet, this is a true prophet. Wir haben ja gesagt, dass das eine Haus der falsche Prophet ist und das andere der wahre Prophet. The house looked the same. Das Haus sieht genauso aus. You have to look at the Du foundation. musst dir das Fundament oder den Baugrund anschauen. For the plant, Und bei der Pflanze you have to look at the fruit. musst du dir die Früchte anschauen. Fruit can be the fruit of the spirit, moral. Aus moralischer Sicht kann es die Frucht des Geistes sein. But I suggest that a strong way how to detect a wheat from a tare Aber ein starker Punkt, den Weizen vom Unkraut zu unterscheiden is the message they have. da geht es um die Botschaft, die sie haben. What are they teaching? Was lehren sie? Is the foundation they're teaching on the rock or on the sand? Die Lehre, die sie verbreiten, gründet die sich auf den Felsen oder auf Sand? And this is the test we have. Und das ist unsere Prüfung. Are we looking at the foundation Schauen wir uns den Baugrund an and can we detect between those two? und können wir beide unterscheiden? Because obviously this person knew the difference. It knew that sand was not good. Die Person, die auf den Fels gebaut hat, wusste offensichtlich den Unterschied, denn er hat ja nicht auf Sand gebaut. And maybe this person just was under strong delusion. Und die andere Person war vielleicht unter starker Täuschung. Also the reason why I put my focus on doctrine Es gibt noch einen anderen Grund, warum ich auf Lehre mein Augenmerk lege. is that we all should be without sin. Wir alle sollten sündlos sein. However, often the Lord still has to do a lot of work with us. Und wir wissen ja, dass der Herr viel Arbeit oft mit uns hat. And if there's a person and was one time rude to me, Wenn es eine Person gibt, die einmal gemein zu mir war and then I say, oh, you are a tare, und ich dann zu dieser Person sage, du bist ja Unkraut. but the Lord just needs to still work on that person, Aber der Herr muss an dieser Person einfach noch etwas länger arbeiten, then I was wrong. dann lag ich falsch. However, if you look at the doctrinal part Wenn wir also den Lehrpunkt-Part anschauen and you look what they are saying, und wir schauen dann, was sie sagen, and you find that one person
is very sweet and has all the fruits of the Spirit, so to speak, or Und appears that they have the fruit wir of Spirit. dann erkennen, dass eine Person so erscheint, dass er alle Früchte des Geistes hat. But if you keep waiting Aber wenn du ein bisschen warten kannst and the storm comes, und der Sturm dann aufkommt, you will see that this house will be swept away. und dann wirst du sehen, dass dieses Haus weggespült wird. Over a longer time period, In einer längeren Zeitperiode, the wolf cannot keep the sheep clothing. dann kann der Wolf die Schafskleider nicht an sich behalten. Over a long time period, when a person has the false doctrine, Über eine lange Zeit, wenn eine Person die falsche Lehre hat, will show their true color, wird er sein wahres Gesicht their zeigen, true character. seinen wahren Charakter zeigen. So I hope this made sense. Ich hoffe, das macht Sinn für euch. So for today, we'll close now Wir werden für heute schließen. and then have breakfast. Okay, Jean-Marc, will you pray? Or no, you prayed yesterday. Odelia, will you pray for closing? Wir beten mit Odilio.